Recht schönen guten Morgen und herzlich willkommen zum zweiten Teil vom 7. Video von Thierry, wo es darum ging, Sonderfälle beim Fasten, also Leute, die nicht fasten können oder die vermuten, dass sie nicht fasten können oder die denken, dass sie nicht fasten können. Ja? Im ersten Teil hat man Arbeit, schwangere Frauen, schwächere Personen. Und heute in dem Video geht es um stillende Frauen, um ältere Personen, um Kinder. Und es geht auch um die Alternativen, die manchmal zum Fasten ins Spiel gebracht werden, also Monodiäten, Traubenkur, Apfelkur, ja, oder auch um Saftfasten, Saftkuren. Also los geht's. Qu'on s'était fixé. Femmes allaitantes, alors là c'est beaucoup plus intéressant parce qu'on m'a toujours dit les femmes allaitantes ne peuvent pas jeûner. Ja, stillende Frauen, also das ist schon interessanter als schwangere Frauen, weil mir hat man immer gesagt, stillende Frauen können nicht fasten. Parce que autrement, il n'y a plus de lactation, il n'y a Weil ansonsten gibt es keine Milchproduktion mehr. plus de production de lait. Alors pour reprendre une phrase célèbre d'Einstein, Also um jetzt mal ein Zitat von Einstein zu verwenden, einen berühmten Satz, qui avait dit à un de ses collègues, mon cher ami, c'est der einem seiner Kollegen gesagt hat, mein lieber Kollege, werter Kollege, une théorie très intéressante, mais Ihre Theorie ist sehr interessant, aber malheureusement qui est complètement démentie par les faits. leider ist sie total von der Realität widerlegt, von den Fakten widerlegt. Ben là c'est exactement la même chose, c'est-à-dire Und hier ist es genau dasselbe. que pour n'importe qui va essayer, moi j'ai la chance d'avoir dans mon environnement beaucoup de bébés, Also alle möglichen Leute, die das probiert haben, also ich habe das Glück in meinem Umfeld viele Babys zu haben chouette, donc beaucoup de femmes qui allaitent, c'est encore und viele Frauen, die stillen, das ist noch mehr super, plus chouette, parce que je me retrouve dans un environnement où les mamans allaitent encore, weil ich in einem Umfeld bin, wo die Frauen noch stillen. In Frankreich muss man dazu sagen, dass hier noch viel weniger gestillt wird als in Deutschland, es ist hier weniger gang und gäbe. et donc j'ai pu voir 4 personnes expérimenter Und also ich konnte einige Leute sehen, die das ausprobiert haben. 24, voire même un peu plus, hein, 36 heures 24 Stunden, sogar ein bisschen mehr, 36 Stunden de jeûne et ne pas avoir de rupture de la lactation. Alors bien fasten und ohne, dass die Milchproduktion dabei unterbrochen wurde. sûr c'est individuel, ça va demander de s'étalonner, Ja, es ist natürlich individuell unterschiedlich, ne? Und es ist schon wichtig, dass man sich da ausprobiert. mais généralement un jeûne de moins de 36 heures pour une femme allaitante, c'est tout à fait acceptable. Aber im Allgemeinen ein Fasten unter 36 Stunden ist auf jeden Fall akzeptabel. Et on va dire oui mais alors si tu jeûnes, les toxines que tu vas relâcher partent dans le lait, hein. Aber jetzt sagen vielleicht manche, ja, aber wenn du jetzt fastest, ne, und die Giftstoffe, die du dabei ausscheidest, die werden ja durch die Milch, werden die auch mit ausgeschieden und dadurch an den Säugling weitergegeben. Je vais te rassurer, de toute façon les toxines elles partent dans le lait. Que Ja, aber ich werde dich jetzt beruhigen, also, oder ich kann dir versichern, dass die Giftstoffe, die gehen sowieso in die Milch, ja. tu jeûnes ou que tu ne jeûnes pas, c'est exactement la même chose. Also ob du nun fastest oder nicht, es kommt auf dasselbe hinaus. Et quelque part, en jeûne, tu vas faire en sorte quand même qu'il y en a boire une bonne quantité qui va partir vers les... Und in einer gewissen Art und Weise wirst du auch, zumindest beim Fasten, wirst du zumindest viel von den Giftstoffen über andere Wege ausscheiden als über die Milch. émonctoires, donc il y a quand même plus de chances de ne pas intoxiquer le bébé. Also über die Ausscheidungsorgane und so ist zumindest die Wahrscheinlichkeit höher, dass du den Säugling, das Baby weniger vergiftest. Hein, mais il y avait un médecin américain qui une fois avait fait une blague dans un congrès qui disait Einmal war er auf einer Konferenz in Amerika und da hat ihm ein amerikanischer Mediziner hat mit ihm einen Spaß gemacht. Est-ce que vous connaissez le meilleur moyen de détoxifier les métaux lourds? Er hat gefragt, kennen Sie einen besseren Weg, kennen Sie einen guten Weg, sich zu entgiften von den Schwermetallen? Voilà, gros silence, et il dit faites un bébé pour les... Und dann gab es einen großen Moment der Stille, einen langen Moment der Stille und dann hat er geantwortet, ja, macht ein Baby, also zumindest für die Frauen. Femme, faites un bébé, parce que vous allez lui refiler tous vos polluants, parce que Weil das
Baby kriegt halt die ganzen Giftstoffe, die ganze Verschmutzung. Et ça passe dans le lait, les matières grasses et ainsi de suite. Donc Es geht durch die Milch und die ganzen Fettstoffe. le jeûne pour les femmes allaitantes, c'est tout à fait possible. Also ein Fasten für stillende Frauen ist auf jeden Fall möglich. À condition de rester fixé sur son ressenti, de pas Unter der Bedingung, dass man sich eben, dass man verbunden bleibt mit seinem Gefühl, ja, und dass man darauf achtet. tester, de pas faire un concours de durée, Ja, und dass man austestet und dass man da nicht einen Wettkampf draus macht, einen Langzeitwettkampf, wer am längsten, also wie auch beim normalen Fasten. Ne? et surtout de rester attentif et au moindre signe, hop, on repasse sur quelque chose de normal. Also aufmerksam bleiben und beim geringsten Anzeichen hopp, guckt man wieder zurück zum normalen Modus. Ensuite, il y avait le cas des personnes âgées, parce que souvent on me dit, ouais, mais cette personne elle est trop âgée pour jeûner. Alors, Und jetzt kommen wir zu den älteren Personen, ja, weil man mir manchmal sagt, ja, diese Person, die ist zu alt zum Fasten. là, au contraire, pour moi, c'est une aberration. Und hier ganz im Gegenteil, also für mich ist das wirklich eine Absurdität, ein Widersinn. La personne âgée, ce qu'elle a de caractéristique, quand on avance en âge, souvent, c'est Was haben die älteren Personen, was haben die für Charakteristika, ne, für Eigenschaften? Also je älter man wird, que notre système adaptatif s'épuise. desto mehr erschöpft sich unsere Anpassungsfähigkeit. Alors, c'est la norme. C'est pas normal, mais c'est la norme. Also das ist die Norm, ja. Es ist nicht normal. Also ich glaube, ja, wir sagen, es ist nicht unbedingt natürlich, es ist nicht das, was passieren muss, aber das ist halt, es ist so die Norm. Das passiert eben, was auch mit unserer Lebensweise zu tun hat, ne? Unserer westlichen Lebensweise. Parce que notre mode de vie actuellement nous pousse vers l'épuisement. Weil unsere aktuelle Lebensweise bringt uns halt zur Erschöpfung. Pour ces personnes-là, pour les personnes âgées, donc, pour lesquelles il y a un épuisement du système adaptatif, mais il y a aussi un ralentissement de tout le métabolisme. C'est-à-dire que Also für diese Leute, ja, für diese älteren Leute, wo das Anpassungssystem halt schwächer ist und wo aber auch der ganze Metabolismus verlangsamt ist. ce sont des personnes qui vont moins brûler. Là, Also sie werden mehr verbrennen, weniger Energie produzieren. à ce moment-là, il y a un moyen extraordinaire de booster le métabolisme. Und da gibt es halt ein super Mittel, ein tolles Mittel, ein außergewöhnliches Mittel, um den Metabolismus wieder in Schwung zu bringen. D'augmenter la production d'hormones qui vont participer au Die Hormonproduktion zu erhöhen von den Hormonen, die système adaptatif, c'est le jeûne, die die Anpassungsfähigkeit verbessern. Das ist das Fasten et le jeûne sec en particulier, und besonders das Trockenfasten. le jeûne intermittent parfaitement adapté, jeûne sec intermittent. Das Intervallfasten, ja, das trockene Intervallfasten. Là, vous avez un truc parfait. Ja, hier habt ihr wirklich eine perfekte Sache. C'est-à-dire que par exemple pour les personnes âgées, moi je dirais que un repas par jour suffira certainement largement Also ich würde sagen, dass für eine ältere Person ist eine Mahlzeit pro Tag ist ausreichend, mehr als ausreichend oder nee, weit ausreichend. un repas par jour pris par exemple en milieu de journée ou le soir selon les desiderata de la personne. Also entweder in der Mitte des Tages, ja, oder am Abend, ja, kommt ein bisschen drauf an, wie hydratisiert ist, also die Person. Vous avez un boost hormonal, un boost du métabolisme, vous allez Ja, ihr habt einen großen Schub an Hormonen, einen großen Schub an Metabolismus. mieux assimiler ce que vous allez manger, Und dann wird auch das, was gegessen wird, wird besser aufgenommen. vous allez avoir une meilleure synthèse protéique, un boost de l'hormone de croissance, Die Proteine werden besser aufgebaut und das Wachstumshormon wird mehr produziert. beaucoup de production de principes neurotrophiques, donc au niveau cérébral. Dieses BDNF, ja, das Brain Derived Neurotrophic Factor es gibt einen Schub. Clac, ça marche. Vous prémunissez contre maladie d'Alzheimer et ainsi de suite Also man schützt sich gegen die autodegenerativen Krankheiten, Alzheimer und so. au quotidien. Alors, vous allez avoir peut-être du mal à vous lancer dans un jeûne long. Und das täglich, ja. Wahrscheinlich ist es schwierig für eine ältere Person, so ein Langzeitfasten zu machen. On va faire toute une vidéo sur les jeûnes longs qui va venir d'ici une vidéo ou deux. Vous allez avoir Man macht nochmal ein Video in 1 oder 2 Tagen übers Langzeitfasten.
Du mal à vous lancer dans un jeûne long. Par contre, un jeûne intermittent, c'est pas un problème. Also für ältere Personen Langzeitfasten ist wahrscheinlich schwierig, aber so ein Intervallfasten ist überhaupt kein Problem. Et au niveau neuronal, vous allez faire extrêmement de bien à tout votre cerveau. Und vor allen Dingen auf nervlicher Ebene wird es dem Gehirn sehr, sehr gut tun. Donc, vous n'allez rien perdre de ça. Et pour moi, le jeûne sec intermittent devrait être le but. Also es gibt nichts zu verlieren dabei und seiner persönlichen Meinung nach sollte das Trockenintervallfasten für ältere Leute die Normalität sein. Mode de vie normal des personnes âgées. Et ensuite, il reste le cas des enfants. Alors, Also die tägliche Ernährungsweise, hat er gerade eben schon gesagt, ne? Eine Mahlzeit pro Tag für ältere Leute sollte die Normalität sein und dann trinken, je nachdem, ne? wie sie hydratisiert sind. Also wenn es nicht ganz ausgeschlossen ist, dann zumindest minimal halten. So, und jetzt zu den Kindern. les enfants, peut-on faire jeûner les enfants? Alors, la réponse pour moi, elle est simple. Kann man Kinder fasten lassen? Und die Antwort für ihn ist ganz einfach. Physiologiquement, oui. Alles, was das Physiologische betrifft, also körperliche, ja. Absolument. Pose aucun problème, surtout si on est sur du jeûne intermittent. Überhaupt kein Problem, vor allen Dingen, wenn es sich Intervallfasten handelt. Si on est sur du jeûne intermittent, ça ne pose aucun problème, étant donné, on est bien d'accord, que quand on parle de jeûne intermittent, on ne parle pas de restriction. Und vorausgesetzt, ja, wenn man jetzt vom Intervallfasten redet, dass man wirklich vom Fasten redet und nicht von der Kalorienreduzierung. On ne parle pas de restriction calorique, on ne parle pas de restriction de quantité, on parle Oder von einer Mengenreduzierung. de restriction du nombre de prises alimentaires. Es geht nur hier um eine Reduzierung der Anzahl der Mahlzeiten. Ja? Und C'est-à-dire, on fait 2 repas, plus copieux, plutôt que d'en faire 4. also das heißt, man macht vielleicht zum Beispiel 2 Mahlzeiten anstatt 4. Ja? Und man reduziert das auch von der Zeit her, von der Tageszeit her, also nicht um 8 das erste Mal essen und dann wieder um 6 abends das letzte Mal essen, sondern vielleicht um 10 essen und dann vielleicht 16 Uhr wieder das letzte Mal essen. Also das wird reduziert, damit die Fastenzeit verlängert werden kann. Und auch von der Kalorienmenge her sind dann eben reichhaltige Mahlzeiten. Ja? Also das, was man sonst vielleicht in 4 Mahlzeiten isst, so könnten die Kinder dann in 2 Mahlzeiten essen. Also es sollte nicht weniger sein. Ja? Sie brauchen ja trotzdem ihre Energie. Donc sur les enfants, ça ne pose aucun problème. Je dirais même que, Also überhaupt kein Problem für die Kinder. Und ich würde sogar sagen, d'un point de vue biologique, le petit déjeuner est une aberration. von einem biologischen Standpunkt her aus ist das Frühstück eigentlich auch ein Wahnwitz, ja? Also widersinnig. Le corps Absolut. n'est pas prêt à digérer à ce moment-là. Der Körper ist zu dem Zeitpunkt nicht bereit zu verdauen. Après, on lève les enfants là, Ja, man weckt die Kinder auf da so um 8 oder um 9. Ne? In Frankreich ist es ein bisschen später die Schule. 8 heures là, avant de partir en cours, puis on les force à manger leur petit Und bol et ainsi de suite. dann zwingt man sie, ihr Müsli zu essen und so weiter. Ne? Il vaudrait mieux leur donner 1 ou 2 bananes et quelques dattes Es wäre besser, wenn man ihnen vielleicht ein paar Bananen geben würde oder ein paar Datteln in Schulranzen, ne? Und dann können sie das während der Pause essen. dans le cartable. Et puis s'ils ont fait un cours de la matinée, ils peuvent manger un bout à la récréation. Ja, wenn sie dann Hunger haben. Also das würde ich ein bisschen relativisieren, was ihr hier sagt, ne? Weil kommt eben darauf an, wie man abends isst. Also wenn man zum Beispiel abends nichts isst, so wie ich das jetzt im Moment gerade mache, so ab 12, 14 oder 16 Uhr nichts mehr essen, ja, dann hat man früh wahrscheinlich schon Hunger und dann ist wahrscheinlich der Körper auch früh bereit, was zu verdauen. Ne? Also es kommt immer auf den individuellen Rhythmus drauf an. Aber Mais s'ils ont faim, et ne pas les habituer. nur wenn sie Hunger, also jetzt nochmal zurück zu den Kindern, ja, wenn sie Hunger haben. Ne? Also das ist auch das Wichtige hier bei dem Punkt, dass man auch den Kindern, glaube ich, mehr vertrauen kann, wie sie sich fühlen. Ja, wenn sie keinen Hunger haben, dann müssen sie nicht unbedingt essen. Ich glaube, vor allen Dingen die Mütter haben immer ein bisschen Angst, dass die Kinder verhungern. Und ja, isst doch was. Und je mehr man isst, desto besser ist es. Ne? Und ja, das ist ein guter Esser und das ist nicht so ein guter Esser. Also jemand, der ein guter Esser ist jemand, der viel isst. Also das ist eigentlich auch schon fragwürdig. Ne? Tu à sauter sur la nourriture dès qu'ils sont. Ja, weil die Kinder, man sollte sie nicht daran gewöhnen, dass sie sofort sich auf die Nahrung stürzen, sobald sie aufwachen. Ceci étant dit, pour les enfants, il y a quand même un principe absolu. Jetzt, nachdem er das gesagt hat, will er trotzdem noch
etwas betonen, ja. c'est toujours avec leur assentiment. Ne, was das Fasten betrifft, so mal eine Mahlzeit auslassen oder so oder sowas vorzuschlagen. Es geht natürlich nur, wenn die Kinder damit einverstanden sind. On ne fait rien contre la volonté d'un enfant. Ça, Man sollte nichts gegen den Willen der Kinder machen. pour moi, c'est absolu. Mais oui, Das ist für ihn ein absolutes Prinzip. les enfants peuvent jeûner. Le jeûne intermittent Aber ja, die Kinder können fasten. leur va très bien. Ça va booster l'hormone de croissance. Das Intervallfasten passt sehr gut zu ihnen. Das bringt nochmal diese Wachstumshormone in Schwung. Ça va booster la circulation sanguine. Der Blutkreislauf wird in Schwung gebracht, die Durchblutung. Donc pour les enfants qui sont fatigués par l'école, ça ne peut que les rendre plus disponibles. Also vor allen Dingen die Kinder, die erschöpft sind von der Schule, das kann sie mehr aufmerksam Le machen. matin, pour pouvoir mieux travailler à l'école, si tel est leur désir et tel est le vôtre. Ne? Also dann können sie besser in der Schule arbeiten, wenn das ihr Verlangen ist oder euer Verlangen als Eltern. Donc c'est là aussi quelque chose qui devrait être intégré dans les programmes scolaires, la pratique du jeûne. Et Also er findet, das sollte auch in den Lehrplan mit eingebaut werden. Ja, das Fasten, also finde ich auch, ne? Aber davon sind wir sicherlich weit entfernt. se rendre compte que ça rend les enfants plus forts, plus résistants. Um sich eben auch bewusst zu machen oder um sich bewusst zu werden, dass das die Kinder stärker macht und widerstandsfähiger, Plus adaptatifs et anpassungsfähig plus attentifs. und aufmerksam. Ne? Ist ein bisschen wie beim Sport. Beim Sport haben wir das verstanden, dass die Abwesenheit von Sport, also ein ständiger Komfort, wenn man sich immer nur gemütlich und bequem hinsetzt, dass das langfristig nachteilig sich auswirkt. Und genauso ist es mit der Nahrung, ne? Wenn man ständig nur in einem kleinen Komfortbereich ist und ständig seinen kleinsten Bedürfnis nachgeht, sich voll zu machen, langfristig wirkt sich das eben auch nachteilig aus. Ça monopolise et ça optimise la capacité cérébrale. Also für die Kinder würde das die Zerebralfähigkeiten, also die Gehirnfunktion verbessern. Donc globalement, toutes les personnes qui ne peuvent pas jeûner, vous avez vu, la réponse, pour moi, elle est unanime. C'est Also jetzt global gesehen, ne, habt ihr gesehen, alle Personen, die eigentlich nicht fasten können, die Antwort ist ziemlich einstimmig, immer gleich. jeûne intermittent. Si tu ne peux pas faire du long Intervallfasten. Ja? Also wenn du nicht ein Langzeitfasten machen kannst, jeûne, tu peux faire un jeûne intermittent. Et ça, pour moi, c'est dann kannst du immer Intervallfasten. Und das ist für mich quelque chose de très important. Parce que on aurait tendance à Sehr croire wichtig. qu'il y a une façon de jeûner. Et il faut jeûner comme ci, comme ça. ja, man hört meistens, dass es immer nur eine Art von Fasten gibt, so ein ideales Fasten. Et puis si tu fais des jeûnes courts, ça n'a pas de sens. Ja, wenn du Kurzzeitfasten machst, das ist sinnlos, hört man immer. Puis si tu rends ton jeûne, tu as raté, et ainsi Und wenn du das Fasten vorher brichst, dann hast du versagt. de suite. Il n'y a pas une seule façon de jeûner. Ja, und so weiter. Es gibt eben nicht nur eine Art zu fasten. Et c'est à vous de vous tailler un jeûne qui corresponde à votre mode de vie, Und es liegt an euch so ein Fasten zu gestalten, was halt zu eurer Lebensart passt. à vos besoins et à vos capacités du moment. Was zu euren Bedürfnissen passt, zu euren Objektiven, zu euren Zielen und zu euren, das habe ich nicht verstanden. Correspondent à votre mode de vie, à vos besoins et à vos capacités du moment. Und eure Fähigkeiten, eure körperlichen Fähigkeiten in dem Moment. Ja? Also diese Anpassung schrittweise vorwärts gehen. Nicht einen Marathon gleich rennen, obwohl man vorher nicht trainiert ist. Et globalement, il faut bien vous souvenir que vous avez le droit de faire ce que vous voulez. Souvent, on me dit, oui, mais Und global, ne, müsst ihr euch immer daran erinnern, dass ihr machen könnt, was ihr wollt. est-ce que je peux jeûner en fumant, par Ja, eine Frage zum Beispiel, kann ich fasten, wenn ich dabei rauche? exemple? Je dis, oui, tu peux. Bien sûr que tu peux. Je veux dire, tu Ja, na klar, kannst es. Also ne vas pas mourir sur place si tu le fais. du wirst nicht sofort sterben, wenn du das machst. Il y en a qui vont dire, oui, mais c'est dommage, et ainsi de suite. Oui, mais Ja, und dann sagen vielleicht welche, ja, ist aber schade und so weiter. si l'alternative, c'est jeûner en fumant ou alors ne pas jeûner, ben, Ja, okay, aber wenn jetzt die Alternative ist, entweder fasten mit Rauchen oder nicht fasten und rauchen,
dann faste halt mit Rauchen. Jeûne en fumant. C'est comme un ami qui me disait, moi j'ai besoin de mâcher un chewing-gum pendant... Das ist wie ein Freund, der zu mir gesagt hat, ich brauche unbedingt einen Kaugummi, wenn ich faste. Ist das ideal? que je jeûne. Est-ce que c'est idéal? Non. Est-ce que tu peux le faire? Oui. Ist das ideal? Nein. Kannst du es machen? Ja. Et est-ce que tu vas avoir les bienfaits du jeûne? Oui. Und wirst du die Vorteile vom Fasten haben? Parce que bien sûr, il va y avoir un petit inconvénient à ça, mais par rapport aux bienfaits du jeûne, Natürlich, vielleicht gibt es einen kleinen Nachteil, aber was die Vorteile des Fastens betrifft, die Wirksamkeit des donc Fastens, ne vous mettez pas la barre die werden auf jeden Fall da sein. Ja? Also macht euch die Messlatte nicht so hoch. Ja? Also steckt euch eure Ziele nicht so hoch, trop haut, mettez-vous la barre là où vous pouvez y arriver, sondern da wo man das auch schaffen kann, à votre limite de capacité adaptative, et an eurer Grenze eurer Anpassungsfähigkeit. prenez comme vous êtes. Il n'y a pas de règle, il n'y a pas de honte. Und akzeptiert euch so, wie ihr seid. Es gibt keine Regeln. Es gibt kein man muss On doit ou on ne doit pas. Ça und es gibt kein man darf nicht. n'existe pas. Ça, c'est les spécialistes du jeûne Das sind diese Fastenspezialisten, qui vont peut-être vous balancer des absolus comme ça. die euch so eine absoluten Wahrheiten an den Kopf knallen. Ça n'existe pas. Le jeûne, c'est le vôtre. C'est votre expérience. Das Fasten, das ist euers. Das ist eure Erfahrung. C'est votre expérience intime. Il n'y a que vous pour placer la limite. Alors, Das ist eure intime Erfahrung und ihr seid die Einzigen, die euch die Grenzen setzen können und dürfen. pour terminer cette vidéo, quand on parle de jeûne, quand on parle de personnes qui ne peuvent pas jeûner, So, und jetzt zum Ende des Videos, wenn man vom Fasten redet und von Leuten, die nicht fasten können, dann on pense souvent aussi à toutes les approches alternatives denkt man oft an diese alternativen Möglichkeiten, qui vont dans le sens d'une décroissance alimentaire. Et la die auf eine Nahrungsreduzierung hinausführen. décroissance alimentaire va toujours avoir une action sur le corps qui va aller dans le sens de l'autophagie. Und alles, was so Nahrungsreduzierung impliziert, ja, das geht auf jeden Fall immer in so eine Richtung Autophagozytose, also die Selbstzellzersetzung Nettoyage. und auch in Richtung Reinigung. Et donc on peut penser aux monodiètes qui Da kann man zum Beispiel an diese Monodiäten denken, consistent à ne manger qu'un seul type d'aliment pendant un certain temps, pendant was bedeutet, dass man nur eine Art von Nahrung über einen längeren Zeitraum hinweg isst. plusieurs jours par exemple, Mehrere monodiète de Tage. banane, monodiète de pommes, monodiète d'orange. Also zum Beispiel eine Bananenmonodiät, Bananenkur oder Apfelkur oder Orangenkur oder Weintraubenkur gibt es auch, ne, hier in Frankreich viel. Tu peux faire aussi, hein, puisque tu peux adapter, tu peux faire une monodiète de chips de crevettes par exemple. Ja, aber man kann auch, ne, weil wir anpassungsfähig sind, kann man auch zum Beispiel eine Shrimps-Chips-Diät machen. Könnte man auch machen. Pourquoi pas, hein. Monodiète de Mars, monodiète de Kinder Bueno, j'en sais rien. Oder eine Marskur oder eine Kinder Bueno-Kur. C'est moins idéal. Mais de toute façon, à partir du moment où tu feras une monodiète, ça Es ist weniger ideal, aber ab dem Moment, wo du eine Monodiät machst, sera quand même une décroissance alimentaire dann handelt es sich auf jeden Fall um so eine Nahrungsreduzierung par rapport à ce que tu fais d'habitude. Enfin, généralement, im Vergleich zu dem, was du sonst machst. une monodiète de fruits. Ou alors, par exemple, Meistens macht man aber eine Fruchtkur, ne, eine Obstkur. les cures de jus, dans lesquelles, alors il y a toutes les gradations. Il y a Dann gibt es noch das Saftfasten, ne, die Saftkuren. Also es gibt alle möglichen Abstufungen. la cure de jus dans laquelle on consomme que des jus de légumes. Et puis, Es gibt zum Beispiel auch so eine Saftkur, ne, wo man nur Gemüsesaft konsumiert. il y a la monodiète de cure de jus. C'est-à-dire que tu ne vas faire qu'un seul jus que tu vas consommer tout le temps. Und dann gibt es auch noch die Monodiät Saftkur. Also das heißt, dass man nur einen bestimmten Saft über einen längeren Zeitraum trinkt. Nicht verschiedene Säfte, sondern also so eine Mischung aus Monodiät und Saftkur. Ne? Alors, ça peut paraître une facilitation par rapport au jeûne. Also das scheint so, als ob das vielleicht eine Vereinfachung ist im Vergleich zum Fasten. Hein. On peut se dire, pour les personnes qui ne peuvent pas jeûner, ceci est plus facile à faire. Also man könnte sich vielleicht sagen, die Leute, die nicht fasten können, könnten vielleicht sowas machen, das ist vielleicht einfacher für sie. Ne? Scheint nicht so extrem, so radikal wie das Fasten, sondern so ein bisschen eine Abstufung. En vérité, c'est le contraire. In Wirklichkeit ist es aber das Gegenteil eigentlich. Je vais vous dire pourquoi. Bon, premièrement, Und ich sage euch jetzt warum. parce que pour avoir les mêmes effets qu'un jeûne, et a fortiori un jeûne sec,
hein, avec une cure de jus, il va falloir 10 fois plus de temps. Also erstens, um die gleichen Effekte zu haben wie beim Fasten und genauer gesagt beim Trockenfasten, mit einer Saftkur braucht man 10-mal so lange. C'est-à-dire un jour de jeûne sec, il va te falloir 10 jours de cure de jus. Donc, Also einen Tag Trockenfasten, dafür braucht man 10 Tage Saftkur, Saftfasten. c'est beaucoup plus long, beaucoup plus difficile à mettre en place. Also viel länger und es ist auch viel schwieriger, überhaupt erstmal in Gang zu setzen und die Zeit dafür zu finden. Beaucoup plus difficile de se monopoliser pendant autant de temps. Et Also sich überhaupt so eine Verfügbarkeit irgendwo freizuschaufeln. Ja? surtout, particulièrement concernant les monodiètes. Quand tu fais une monodiète, tu consommes qu'un seul type d'aliment. Und jetzt vor allen Dingen, was diese Monodiäten betrifft, ja? Wenn man nur eine Sache über einen längeren Zeitraum isst. Pendant un certain temps. C'est-à-dire qu'il n'y a qu'un seul type de nutriments. Une pomme, par exemple, ça contient des sucres, et ainsi de suite, mais il y a Also zum Beispiel jetzt ein Apfel, ne? Apfelkur, okay, da ist Zucker drin und verschiedene andere wichtige Sachen, beaucoup d'éléments. La pomme ne contient pas tout. La pomme n'est pas un aliment complet. aber eben nicht alles. Ne? Also im Apfel ist nicht alles drin, es ist kein ausgewogenes Nahrungsmittel, kein komplettes Nahrungsmittel, vollständiges Nahrungsmittel, vollwertiges Nahrungsmittel, wenn es nur das eine ist. Ne? Ça veut dire donc que ton corps va devoir compenser, taper dans ses réserves. Also das heißt, der Körper muss in der Zeit das ausgleichen, muss auch in den Reserven suchen. Hein. Et la monotonie alimentaire demande une forte capacité adaptative. Und das heißt, diese Nahrungsmonotonie verlangt auch eine starke Anpassungsfähigkeit. Et d'ailleurs, combien de personnes ont tenté par exemple de faire une cure de banane parce que c'était très à la mode. Moi je vais vous décrire ma cure. Und wie viele Leute zum Beispiel hatten jetzt Lust, eine Bananenmonodiät zu machen, ja? Eine Bananenkur. Es war jetzt ziemlich en vogue, ziemlich in der Mode. Cure de banane, on est C'est vivant, bien donc on gesagt. prend un peu plus de temps. C'est pas la vidéo courte que j'avais prévue, on prend un peu plus de temps. Monodiète de Der nimmt heute ein bisschen mehr Zeit, das ist wieder ein bisschen länger, ne? Aber das ist ja Sonntag bei ihm. banane, tu te dis je me lance dans une monodiète de banane. Tu commences à acheter ton carton de bananes, tu les fais bien mûrir, elles sont prêtes, tu te Also los, Bananenkur, ja, du hast dir deinen Karton gekauft, die sind reif und los geht's. lances dans ta monodiète. Tu fais un jour, tu fais 2 jours, au bout du 3e jour, mais les bananes, t'en peux plus, tu es écœuré de bananes. Also. L'écœur. Du machst einen Tag, 2 Tage und dann am 3. Tag hast du genug von Bananen. Ne? Das hängt dir zum Hals raus. C'est un signal du corps qui te dit là il manque des nutriments. T'as qu'une Und das ist einfach ein Signal vom Körper, dass dir was fehlt. Ne? Es fehlen dir gewisse Nährstoffe und du hast nur dieses eine Verlangen, envie, c'est de manger quelque chose de salé. Tu rêves de chips, tu ja, dass du was Salziges essen kannst. Du träumst von Chips, rêves de saucisson, tu rêves de je ne sais pas quoi, von Würstchen oder von irgendwas, tu rêves de cacahuètes salées. von gesalzenen Erdnüssen. Pourquoi? Parce que la banane contient beaucoup de potassium, Warum? Weil in der Banane ist halt viel Kalium drin peu de sodium. und wenig Natrium. Si tu es plutôt du type profil fatigué, tu vas avoir du mal Und wenn du eher jemand bist, der halt mehr erschöpft ist, dann wird es dir schwerfallen, à t'adapter, à retenir les das anzupassen und die Mineralien zurückzuhalten, minéraux, à retenir le sodium et à excréter le potassium. ja, das Natrium zurückzuhalten und aber das Kalium auszuscheiden. Et à ce moment-là, ben, tu vas te retrouver en sursaturation. Et ton Und in dem Moment bist du halt übersättigt, ja, übersättigt an Kalium. corps te renvoie un signal d'écœurement. Und dein Körper sendet dir dieses Signal des Écœurement, der Übersättigung, ja, also du hast genug von Bananen, zu viel Kalium, zu viel Bananen. La monodiète est relativement difficile et demande des organismes qui ont une très bonne capacité adaptative. Also die Monodiät, ne, diese Obstkuren, sind recht schwierig und verlangen vom Körper eine recht gute Anpassungsfähigkeit. Ce n'est pas une facilitation, c'est une complexification. Also es ist nicht eine Vereinfachung, sondern es ist eine Komplexifizierung. Ja? Also es wird dadurch schwieriger, komplexer, umständlicher. La cure de jus, elle peut présenter des inconvénients aussi. Die Saftkuren, das Saftfasten hat auch ein paar Nachteile. Pour des personnes qui sont pléthoriques, qui ont une grande vitalité, aucun problème. Pour des personnes qui ont Also die Leute, die schon eine gute Vitalität haben, ist es in Ordnung, das ist kein Problem. une grande capacité adaptative, aucun problème. Die sich gut anpassen können, ja, ist
kein Problem. Par contre, l'inconvénient qu'on va trouver dans une cure de jus, c'est beaucoup de liquide. Aber der Nachteil eben bei so einer Saftkur ist halt viel Flüssigkeit. Et ce beaucoup de liquide, eh ben, je vous renvoie à la vidéo que j'ai fait sur le jeûne sec et sur le jeûne à l'eau. Und ja, davon habe ich schon in dem Video geredet, wo ich Wasserfasten und Trockenfasten vergleiche. Le jeûne à l'eau, le problème de la dilution du sang, le problème de la baisse de la concentration des diese Flüssigkeitszufuhr, das ist eben das Problem, dass das Blutplasma verdünnt wird und dass die Mineralienkonzentration dadurch absinkt. minéraux dans le sang. Pour les personnes qui ont une faible capacité adaptative, ça va être un inconvénient. Also die Leute, die sich nicht so gut anpassen können, für die ist es ein Problem. Vous savez quoi? Paradoxalement, je pense que plus une personne est fatiguée, Und wisst ihr was? Paradoxerweise denke ich, dass je erschöpfter eine Person ist, plus une personne est faible, je schwächer eine Person ist, plus la meilleure des choses qu'elle ait à faire, c'est du jeûne sec. das Beste, was sie machen kann, ist eben das Trockenfasten. Parce que le jeûne sec, on n'apporte rien au corps. Weil beim Trockenfasten nimmt man nichts auf, ja? Man gibt dem Körper nichts. Ni eau, ni alimentation. On lui laisse se débrouiller. Weder Wasser noch Nahrung, also man lässt den Körper sich selbst harmonisieren, ja? Die Homöostasis. Der Körper bringt sich ohne äußere Einflüsse, ohne äußere Störung, bringt er sich selbst wieder in ein harmonisches Gleichgewicht. Sa capacité adaptative, elle n'est pas vraiment sollicitée. Er muss sich nicht anpassen, ja? Diese Anpassungsfähigkeit, was er gerade gesagt hat, beim Monodiäten und beim Saftfasten, wo man sich eventuell anpassen muss, ja, das braucht er eben beim Trockenfasten nicht. Alors bien sûr, si la personne est particulièrement fatiguée, on va commencer par un tout petit jeûne sec. Ja, natürlich, also wenn sie jetzt besonders erschöpft ist, dann fängt man halt mit ganz kleinen Trockenfasten an, ne? Mit dem Intervallfasten. Jeûne sec intermittent, mais par expérience, croyez-moi, le plus facile, c'est le plus radical. Aber aus Erfahrung heraus könnt ihr mir glauben, das Einfachste in dem Fall ist auch das Radikalste. Also radikal kurz, ne? Aber radikal alles auszuschließen. Le plus absolu, c'est le jeûne sec. Das Radikalste, das Absoluteste, und das ist das Trockenfasten. Ça ne veut pas dire que vous ne pouvez pas faire de monodiète, que vous ne pouvez pas faire de cure de jus, mais Das heißt nicht, dass ihr keine Monodiäten machen sollt, ne? Keine Obstkuren und keine Saftfasten, keine Saftkuren. sachez que ça va vous demander une bonne capacité adaptative. Et Aber ihr müsst wissen, dass ihr dafür schon eine ganz gute Anpassungsfähigkeit braucht. si vous ne l'avez pas, vous pouvez toujours essayer, mais ne soyez pas déçus et Wenn ihr das nicht habt, dann könnt ihr es trotzdem immer ausprobieren, aber seid nicht enttäuscht ne dann vous auto-flagellez pas. und seid nicht enttäuscht und geißelt euch nicht selber, Si vous n'y arrivez pas, c'est juste que vous aurez suivi votre ressenti. wenn es nicht passt, wenn es nicht funktioniert. Es ist halt einfach nur, wenn ihr halt vorher aufhört, das bedeutet nur, dass ihr eurem Gefühl vertraut habt und eurem Gefühl gefolgt seid. Et que votre corps vous aura dit stop. Und euer Körper hat euch gesagt, stopp. Alors j'espère qu'au travers de cette petite vidéo, très pratique, très simple, Also ich hoffe, dass ich euch mit diesem kurzen Video, also sehr einfach und sehr praktisch, hein, hier c'était très théorique, hein, très scientifique, là das vorherige war eher theoretisch und wissenschaftlich c'est très pratique, partage d'expérience. und hier war es eher wirklich praktisch mit Erfahrungsberichten, ne? Ben, vous aurez trouvé la motivation de ne pas chercher des raisons pour ne pas faire, mais de Dass ihr hier in diesem Video gute Gründe gefunden habt, das zu machen, anstatt Gründe, das nicht zu machen. Also dass ihr jetzt motiviert seid, das zu machen. trouver des solutions pour adapter le jeûne Um Lösungen zu finden, um das Fasten an eure Situation anzupassen. à votre mode de vie, à votre réalité. An eure Lebensweise, an eure Realität. Parce que personne ne peut vous dire quel est le bon jeûne pour vous, sinon Niemand kann euch sagen, welches Fasten das Beste ist für euch, außer ihr selber. vous. Et le meilleur jeûne pour vous, c'est celui qui correspondra, qui rentrera pile poil dans votre vie. C'est pas Und das beste Fasten für euch ist halt das, was genau passt, und das müsst ihr euch passend machen. celui du voisin, c'est pas ce que je fais moi, c'est pas ce Und es ist nicht das, was der Nachbar macht, es ist nicht das, was ich mache oder was er macht. que fait un tel, c'est pas les miracles qui sont vantés sur Internet, c'est Das sind ja auch nicht die Wunder, die man auf Internet lesen kann. vous comment dans votre vie, vous pouvez aller vers Ihr steuert euer Leben. des moments de raréfaction alimentaire, de diminution drastique de la nourriture et de l'eau, de manière à avoir cette optimisation des mécanismes de réaction Also ihr steuert die Nahrungsreduzierung
um diese Mechanismen, wie sich der Körper anpasst, du corps en période de disette et dont on a vu toutes les merveilles, que ce soit sur le plan um diese Mechanismen in Gang zu setzen und dann auch zu sehen, was dabei passiert, was für Wunder dabei passieren können. intellectuel, cognitif, métabolique Auf einer intellektuellen, geistigen Ebene, auf Metabolismus-Ebene, à tous les niveaux. Donc je vous souhaite une bonne régénération. auf allen Ebenen. Also ich wünsche euch eine gute Regenerierung. Je vous souhaite un bon dimanche. Faites de ce dimanche, si vous voyez cette vidéo ce matin. Ich wünsche euch noch einen schönen Sonntag. Nutzt diesen Sonntag hier, nachdem ihr jetzt dieses Video gesehen Bon, habt. ok, ben alors aujourd'hui vous êtes au repos, mais ne mangez pas. Expérimentez ou Ja, ist ein Ruhetag. Esst einfach mal nichts. sautez le petit déjeuner. Allez jusqu'à midi, 2h, 3h. Lasst das Mittagessen aus, geht bis, lasst das Frühstück aus, geht bis zum Mittag, bis um 2, um 3. Et c'est le jour où il faut le faire, non? Et je vous souhaite une bonne régénération. Es ist doch der Tag, wo man das machen sollte. Ne? Ich wünsche euch eine gute Regenerierung. On se retrouve demain. Demain, on va parler Wir sehen uns morgen wieder und morgen geht es de protéines et de perte de muscles pendant le jeûne. C'est un truc die Proteine und um Muskelschwund während des Fastens. qui revient très très souvent, ça. Au jeûne, on perd du Die Frage kommt öfter mal oder die Aussage, beim Fasten verliert man Muskeln. C'est si vrai? On va voir. Stimmt das wirklich? Das werden wir sehen. Je vous souhaite une bonne régénération. Petit clap de fin, on va le faire rapide parce que Gute Regenerierung und Klappe am Ende. Ja. Jetzt macht er noch ein paar, wieder mal seine Werbung. Und am Ende sagt er noch was Interessantes, ganz am Ende. Und zwar nur, nutzt euren Sonntag und macht mal nichts. Ne? Also im Sinne von nichts machen, auch nichts essen, also sich erholen und sich regenerieren. Also das nutzen, indem man nichts macht. Ne? Das klingt paradox, aber okay. Also vielen Dank und dann bis zum nächsten Mal.